Die große Kanadagans mit dem langen schwarzen Hals und dem weißen Kinn stammt ursprünglich aus Nordamerika. Im Flug macht sie durch ihre heiseren, trompetenartigen Rufe auf sich aufmerksam. Seit etwa einem halben Jahrhundert brütet die Art auch in Deutschland. An Teichen und größeren Seen ist sie hin und wieder als Brutvogel anzutreffen. Die Gössel werden von den Eltern auf dem Wasser in die Mitte genommen.